Vandaag zit je met Hans Neufeld uit La Plata, uit de kolonie Menno. Dankzij onkel Neufeld dat we dit hier maken dürfen. Kan ik vragen hoe oud je bent? Nou, ik was hier nu de 9 november 85. 85, Ja. dan zijn we nog ganz restig uit. Ja. En vielleicht al hier ab, maar Ja. das geht het nog. Goed, je bent ook veel met Ansiedlungstijd gehad. Waar verbracht je je kindheid? Am dorp, of ook al voet hier aan La Plata? Nee. Am dorp. Daar ben ik geboren en daar bracht we dan ook onze tijd aan wat we naar Bolivien trokken, mijn ouderen. En nou ja, de school je gaan, maar school heb ik maar zeer prachtig gehad. Dat wil ik maar zeggen, 4 jaar. En dan niet mal een jaar, want weet ik dan weer dat maar 4 maanden. Oh. En ik heb daar ook maar geleerd. Hoe oud wees u hier bij je uitsiedelde? Nou, ik krijg dat we dan al zeiden, 19 jaar. Oké. Ja. Als we dan naar Bolivien trokken, ja. Daar willen die ouderen einfach naar Bolivien. We willen even met de groep terug naar Bolivien. Waarom wordt dan uitgesiedeld? Eerstens dat water sollte ganz ja zijn, het sollte niet zo heet zijn en het sollte noter zijn. En dan dat ze willen meer zelfstandig zijn. Zum Beispiel, wenn sie da eine Abend hadden, ook van jaren anderen wat er dan alweer, die hadden je dan al wat gepland. Die voeren dan naar Santa Cruz en de stad na en dan draaiden ze op een stad zo een beetje aan de kant, zo goed is het denk en dan door weer een korn kijken. Dan wordt mij ja bloß korn nog mooi gepland. Die kochten dan door den korn af, dan hadden ze geld, ik kreeg dan voor het uitgetoeld. En dan kochten ze... dat leven weer door eindelijk leichter. Nou, dat weet niet, nee, voor ons niet. Dat is weer zum Beispiel... Nee, maar dat leefde die. Dat leefde dat wordt zijn, ja. Dat leefde dat wordt zijn. Oké. Ja. En daarheen ziedelde die ouderen uit met een groep en daar weer nog meer? Daar weer nog meer. Daar verher woonden door dan al 2 groepen, würde ik zeggen, also 2 dorpen. Ook van Van mannen, ja. En de Fernheimer, die waren er dan alle, maar dat moet ik niet weten hoeveel jaar ja. Oké. Dat weer door aangrenzend endlich alle dat land. Maar hier weer dat dan, als mijn ouderen hier nog woonden, weer dat ook niet leicht. Wils dan... Daar komen we nog terug. Ja. Al de Fernheimer waren er ook? Die waren er. Ja, ook een dorp, Tres Palmas heet je. Maar die hadden niks met de uitsiedlung, met jullie kolonie? Zoveel als ik weet niet. De mensen door zich dat bevraagd hebben, waar dat er wie in 30 jaar, dat wil ik niet weten. Maar evens hadden ze niks met de kolonie Canadensia, zeiden ze daar. En dat is aan de uitgangs 58, uitgangs 50 jaren geweest, ja? Zo, en du moest ook met Wilstine ouderen met trappen. Ik trappen doorheen en ik zal er nog helpen dat huis bouwen. Hoe weet dat op reis? Dan kan je dan bestemd nog wat verdenken van de reis? Nou ja, wie dat ik al zei, dan voeren we dan met Mariscal en dan komen we niet wieder. Dan moest ja, vertel dat maar wat. Ja, en dan moest je doorschieben bij de controle, ik weet niet krijgt wordt dan je was dat op einmal aan, dan komen we niet wieder en dan moest mijn onkel terug naar Ascension. Hier even, wilde dan als metgevoerd, weet ik niet, maar dat zei dan best gelegenheid je was, maar ja, naar Puerto Casado en dan naar Ascension. En dan die dat een maand wat je dan terug weer, dan komen we voor. En die waren door de ganze maand en Mariscal? We lagen door de ganze maand op dem Hof door. Wat voor hof is dat? Nou, de mensen zeiden dat we moord is van Fernheim, die Hof weer dat was. Dan weer een kleine taak en even plus een koele hof en door lagen we dan. Vielleicht weet nog weer wat voor moord dat is. Nou ja, dat moet ik ook niet weten. Wat deed je dan de titel wat? Nou, Noord. Wachten. Zaten en checken en wachten even. Wat je aan het terug komt. Ja. En wat was de grond dat je het ophielden? Nou, dan weer dat, de regering weer dat wonderlijk, waarom ze voor mensen wegtrokken. Die wisten niet waarom
was denn hier nicht gut wiederholen, nehme ich an, ja. Das hadden die weiter wollen. En dan is het dan tegenkomen. Met wat trok je? Wat weer voor kamioenen? Ja, dat waren de oude militairtraks, die voorquarters. Waar die mensen met voeren deden, ja. Dat is al zei, die voeren je dan in Bolivien naar brandstof, waar je maar een tijd vandoor je koopt. Hier naar van Mano. Oké. En met die traks voeren we dan daarheen. Door een... Die waagden ook? En als die dat aan de Schwestern, dat zo lang duurde, dan moest alles afgeloten, dan voeren die naar brandstof. En dan, als die dan terug waren, dan waren die wat ruiten, dan, als we dan voeren kunnen. Also dan kreeg je zo praktisch de erlaubnis? Dan kreeg je de erlaubnis, dan weer geen probleem. Als dat dan niet ging, dan voeren we alleen den oude waag, wat Bolivien dan voor dat militair dan al gehad heeft. En dan op een sted waar weer de vuilrood dan nog zo leeg, dan moesten ze langzaam voeren. En dan werd mijn huis niet weer af. En dat hadden die al eier uitgevangen. Dan moesten ze wat eten uit gaan en dat eraf smeten. En wanneer dat niet, dan kruipen die op een trap op. Bis ze dan langzaam voeren moesten. Dan wilden die eten gaan. En dan kwamen we dan bij Williamontes. En dan moest je dan omgeloten en dan kwam het zo ram met ik en mijn cousin, waar ik dan met terugkwam. En dan weer dan nog een. Dat weer ook van ons vriendschap. Daar weer ook een zoekkoor met een kleine glatte steiner daarboven. Een schicht. Ja. En daar moesten we dan op, wie 3 jongens. Daar hadden dan nog een ingenomen velgen, een heinaklootje en zo dan nog een bed wat. En de andere, maar de ouderen al hadden, die waren dan met kinderen op een andere voertuig, op een andere zoek. Dan dacht we dan, dat denk je dan nu dat wel alle tupse staten los naar Santa Cruz, maar dat deed niet. Dan waren einer van de väter weer dat wat in Milan geworden, dat we worden nog niet naar Santa Cruz komen den dag, of dat heet dat met den zoek. Dan hadden we nog een beetje geld erop gesmeten. En dan namen we dat en dan, dus mijn cousin zijn vader had dan zo'n doos, eerst kocht je dat aan zo'n doos met kornbief. Die hadden we met en daarna wordt gelaten. En dan voeren die dan los en dan weer dat zo. En je was het en dan hield hij zo stil waar we werden en stekkel dan zo koor los en joeg op. En de andere zoekte we ook weg. En we hoekten door op de opene koor. Dus bijna schoen we alle niet. Ja. En dan weer vrouw komt van de andere, wat we willen, dan zeiden we bloos Santa Cruz. Dat weer alles. En dan, net naar Samarias, dan kwam een zoek terug. Dat waren dan nog domketels, die zeggen. Dan kwam de terug en dan hukte we door dan ver. Dan deed dat ook nog een stuk, dan was dat voeren, dan voerde het los en dan kwamen we bij een paratiefvloes. Daar weer dan aber niet een brug, dat zag ze, dat weer een brug was, maar we alle 2. En daar moesten we dan rauf, met andere zaken wat we hadden. En dan kwam van de andere kant een ritter met een grote zwarte muller en een kleine trak ging eraan. Dat weer zei, maar zo duidt dat wordt, maar ze zeiden dan, dat we dan gehoord hadden dat de ritter moest voorop zijn om uit te vinden wanneer dat wat eenmaal zijn lach gegeven had, dat de tractor niet durfde uitvoeren. En dan lopen we dan alles op en dan dat staat terug aan en dan aan de andere kant dan moesten we dat afloaden en dan lagen we daar op een opene plaats. Je had je dan de heina en dan nog een paar tunnels verder voor de heina. En daar moesten we dan ook nog eine Nacht en daarna een ganze dag door zijn. En de soep kon we endlich ook op de kolenplaats, zo ongeveer aan het meest op de voorderzijde moesten we liggen. Op de schwienig ons dat voorder nog opvreten, wat door rammerhanden. Ja, en dan met eenmaal half 4 Samarias, dan komen ze ons opjouwen, nu zullen we bijna op. En dan, nou ja. En dan
die dort, dann backte der Rahmen, backte Rahmen, dann, aber einmal wieder noch eine Frau, die war eine Jüdische. Ich glaube, die wir von Deutschland, die sehen dann, dass ihr Mann, der irgendwo Brüche will. Und die wollen aber auch mit dem Besuch. Und dann, die Leute da immer mehr ab und der Koppel, wie wir kommen da mit Quasen und weiß was alles. Dann fängt die früher an zu denken. Und dann sagt er bloß, wir sollen still sein. Und wenn wir mit wollen, dann sollen wir still sein. Das wird wie du mit durchbleiben. Naja. Dann ging das zur Stadt nach Santa Cruz. Und dann kommen wir dort an, aber doch gleich 12 der Nacht in Santa Cruz an. Da wären die Eltern dann al rein mit 40, ja. Ein kleiner Öle, 30 hatten sie da dann. Die hadden da dann einfach Die gewacht. hadden da ein paar, kleine Öle 30, ja. Ja, aber die hadden gewacht nu dann. Ja, die wären dann auch nach dem Suchhof gekommen und warten da dann, ja. Und dann kommen wir in Morgen dann da an, wo diese dann wären, ja. Okay. Ja. Und naja, als wir dann da wären, da wir auch wo 2 Stück wohnen, von dieser zweiten Gruppe, das heißt nee, das wir von der ersten, so wäre das wir von der ersten Gruppe, da wir auch einen Gutbesitzer hatten gewohnt, ein langes Gebiet, dass jeder eine vollständige Wohnung endlich. Und dann ab einem da wohnten vor und ab dem anderen auch. Und wo kamen wir im ersten Fall, wären meine Eltern noch hergekommen. Die hatten dann eigentlich auch bei Arbeiterhäuser, aber auch gar nicht Graute. Und dort wäre da, weiß nicht, die Stube wie noch gerade als das hier. Und dort mussten wir dann eben doch, dann wohnen mit der ganzen Familie. Was das dann erst mal Land gab. Und von der anderen, die hatten dann allwo andere Städte gekriegt. Da wir eine Stadt wir da, und das da 2, das wir die zweite Gruppe, dort wir mein Onkel, der wir dann all direkt mit da sind, da weil die trug am 2 Weg treten in Paraguay und da konnte eine Familie dann da haben. Aber wir warten dann eben, dann will das Land nicht wir, mussten wir dann da eben warten, ja. Und dann, was einmal kommt, über so Rahmen, das Land, was sich helfen können, dass wir da auch angrenzen, und das eine Dorf, und das Nummer 2. Und da siedeln diese dann an, was hier dann von der meiste von der Gruppe, was da wäre. Da wäre dann, naja, ich würde nicht so hastig nicht sagen, die Sohl von wo viel, aber immer haben. Und dann wird das aber so, dann wird das Geld endlich alle. Ja. Ja, das kostet dann sowieso nicht viel Geld. Nee. Von hier verkehrt wird. Und dann wird das Geld alle. Und dann wird dort ein Problem, das Töpfe zu kriegen. Aber ihr konntet dann schließlich was reinmachen, Standards, dass ein Specker dann wird. Ja. Dann irgendwo gab es noch so ein bisschen Gras, ein bisschen Schalp, was dann mit Schalp gedeiht. Da wird dann noch einer von der Dorf 2, die haben die Sauerie. Also eine Kreis ja bloß, da ging dann alle ein bisschen Halte so, die Mischball die Spur und die Leute. Ja. Und dann war da dann ein Tag abgebildet, das ging aber noch nicht Fuß aller Tote machen, aber da siedeln meine Eltern dann all an. Und dann, naja, da musste ich noch mal was geplant, das wird zum Teil komplant. Ah ja. Ja, das wäre dann, da wäre eine kleine Barschinsel, aber das meiste wir dann kaum. So dass wir dann bald was mit der Plante gehen, aber da wir eigentlich kein Gerätschaft oder was, aber schließlich hat das bald mein Vater mit einem anderen Taub, wo er Onkel war, hat er dann Klingen, alles Schelmerträger, dass wir auch dann noch was hatten, mal gespült, wir haben geschweißt, war er gespült und dann hält das dann ob man kostet die Pferd dann ging der war zwei, aber da konnten sie dann auch mit pflegen und haben da mit geplant. Und ich konnte dann bald kriegt ein von der Fernheimer und wir ein Peter hier. Und der hat sich dann mit einmal übernommen, der Tabelle, das wurde so sein als den Laden, nicht? Das wir bei alles bloß von Halt. Die Standard 8 Zoll am Feuerkant, wir 10 Meter breit und 30 Meter lang. Und gedeiht worden die dann mit Pannen. Und da konnte ich mir dann Geld verdienen, zum Trittfahren.
Okay, du wirst da nicht bleiben? Nee, wir haben ja unsere Freundinnen hier, ich und mein Cousin. Aha. Wir wollen da nicht bleiben, Okay. wir sind nicht dort mitgefahren. Dann kommen wir zurück, wie beide. Und die anderen sind so danach geblieben, so dass ich glaube, die wären 13 Jahre am Ganzen, was die da wären. Und dann trocken die dann nach Kanada und ich bin hier. Und sie immer hier gewesen. Hat sie war das befreit hier? Dann kommen wir zurück und dort wir aber auch so. Als wir dann losfuhren, von Santa Cruz, dass wir Tidis zu Marius, und dann mit dem Zug nach Corumba, dann kommen wir da mit weg, jeden Abend kommen wir da in Corumba an. Das wir aber auch nicht so gut. Das wir eine alte Passagierkur, die Bänke meist alle Büten, der Tag auch nicht dicht. Und dann sagte der mehrere Kuppel wieder. Und da fähre wo das nennt, wenn man da in dieser Art wieder waren, und hier auf dieser Art, da sagten, ich mich gesagt, damit unser Koffer. Von Monat zu Marius, mit weg gehen oben. Da wir kein Bad zum Schlafen nicht. Wir sollten hier bloß. Und dann wir aber in Wien zu Obram, in 40 Jahren schon von der Fernheimer, wir mit uns taub, die fuhr mit nach Corumba, da soll er 2 Milliarden aufholen von seinen Geschwistern. Also wir doof Vincent, Herr Neufeld, die hatten jeder eine Tochter, die hier in Fernheim in der Zentralschule geht. Das wir dann kriegt die erste der um eine Warme, dann wird die Schule ut, und dann soll er auch mit dem Schab dort kommen. Und von dort soll diese, heute Jahre, das dann geschickt, die mir alles aufholen. Aha. Ja. Und dann kommen wir bei Corumba, und dann mussten wir da 8 Jahre im Hotel liegen, in einem Schab lernen. Oh. Ja. Woran fuhr je über Corumba trek, woran nicht über Villamontes? Dann die einzige Möglichkeit scheint das so, Therese, weil hier hat ihr die dann auch längst abgehört mit der Eilfähre, sodass er von Villamontes oder von das wurde dann von Villamontes, hier haben wir wenig Verkehr wir. Ah, okay. Ja. Ja, und wir dann der einzige Verkehr scheinbar, was wir dann noch am besten soll sein, aber immer haben, dass wir dann was auf dem Schab wäre, dann wäre das auch so, dass wir dann, ja, auf dem Zug wäre das also, dass die eine Passagierkur, das hatten bolivianische Studenten an, und die scheinbar wollen eine Ascension, und dass wir bei dem Schab wäre das auch war so. Dann hatten die Stube an, aber wir können erste Klasse Ticket kaufen, dann können wir bei einem Erzählungen wohnen endlich. Ach, da ja. hatten wir die vernünftige Bänke, mit das Sofas, da können wir schlafen. Und dann auch eben so nach ein paar Tagen, da wohnen wir wollen. Das fuhr sehr fein, aber das ging ja bloß langsam. Ja. Dann bleibt das noch mal ein Zwischen Stärke. Ja. Dann musste ich das so noch losdrehen. Dann war immer geführt. Und dann bei Casado. Dann fuhren wir bei Casado und dann war wir dort all Eier an, dass die Tranchaco abgewohnt wird, dass die Sucht nicht mehr fahren wollen. Und dann, wie wir bei Casado kommen, wir dann gerade nähen, ich glaube, dass wir nähen am Freitag so oben an. Und dann wollen wir aber wieder. Und dann mussten wir uns den nächsten Tag extra ein schönes Auto annehmen, haben noch 145 Jahre. Ja. Und wir deuten das dann so. Und dann wird das aber so abend nochmal aller Top, dass der Casado hat danach noch das Stur, weil es länger wohnte, danach ein Teil, aber die Fracht kam nicht mehr zu tun. Ja, und dann kommen wir da an Sinn und ab Mittag an, naja, dann wieder. Und dann mussten wir da, wie sie da gesagt worden, dass wir einen Jaffspecker, dass wir dann bis von, die hatte da dann den großen Wurzelauer oder beim Blach wie die Tau, aber hier am Ende, da wäre ein viel kleiner, dass wir bloß mit breiter Tau gemerkt waren, da hatten die dann die Jaftepenner, was hat dann geholfen. Und dann, da mussten wir dann sehen, dass wir an einer Kant nach oben, und da lagen wir dann, konnten uns dann Eten kaufen, Karambeef und Galette, das wir alles, was wir dann essen. Ja. Und dann wird einmal mit weg, Vermehrach, dann wird einmal ein Jeep. Und die wollen nur Paraiso, also das ist dort irgendwo noch wieder, ja.
Dat wäre Kassade seine Arbeiter, und die hadden scheinbar dort noch eine Maschine, Bulldozer oder was das wäre, und dann kommen wir aber nicht mit. Sie sagten, sie hadden nicht voll, aber sie hadden Fuhr, konnten uns nicht mitnehmen. Aber dann kommen wir nur recht mit, schreibt in der Plata, und dort hat ja dann noch funktioniert. Dann wird auch einer, also mein Cousin wird hier, dann kriegt er was, und dann wird noch einer, was auch mein Cousin wird, der wohnt in Schönwes, das wir nicht wieder oft vom Beispiel, da wo wir im ersten Fall haben. Und der hat dann angefangen mal zu führen, auch mit seinen Worte dann. Als der angefangen, den Maltöpfe zu haben, von der Darbe. Und dann hat mein Cousin den angenommen, dann kam der dann mit weg jeden Abend und holt uns dann mit dem Truck. Ah ja, Ja. extra kommen wir in Tulle. Ja, ganz extra. Da haben wir 2 Wochen gereist. Wow. Ja. So, dann habe ich alles allerhand erlebt. Und Ja. Wanneer tijd heb je becheerd oder Taffelloten? Weer dat in Bolivien oder noch ja? Dort wie in Bolivien, als wir da schon ein paar Jahre wären. Das ist all sein, dann wird eine Gruppe, was das will, und dann das Onkel, die werden immer, dass wir dann scheinbar alle einen Prediger von hier aus, glaube ich. Und da gab dann den Tafel ja recht. Oder wenn man sagt, Meier wäre dann der Katechismus. Aber das wird langsam durchgetroffen. Nächstes ist hier immer wieder, dass am 2. Sonder musste der abgesagt. Und dann ist das erst irgendwie, dann kam von aus Paraguay, von Sommerfeld, ein Prediger auch der Älteste. Und die dann Taufe. Oh, okay. Ja. Dat weer dan alle in Bolivien. Das wir dann alle in Bolivien, ja, dass wir dann ein paar Jahre da wären. Ja. Goed. Und da, Dat is ja een goed Erlebnis wat je gehad hebt met de ganze Bolivien-reis en met de uitwanderie en wat dat terug. ja. Sind nachher auch war da ziemlich viel teruggegangen oder die Älteren in Kanada. Ja. Ja. Dankeschön, das wäre mal was anderes, wegen gutes Erlebnis, was du gehabt hast, was du uns hier verteilt hast. Ich hoffe, Ihnen hat es gefallen. Vielen Dank und bis zum nächsten Mal. Ja.